Die Effenbergs haben allen Grund zur Freude. In den USA kommt die ganze Familie zusammen, um Hochzeit zu feiern. Doch nicht etwa die groß angekündigte zweite Hochzeit von Claudia und Stefan steht an. Nein, Ann-Kathrin, die jüngste Tochter des Ex-Fußballers, heiratet am Strand von Fort Myers in Florida ihren Gunnar. In einer bodenlangen Robe im Meerjungfrauenstil tritt die hübsche Blondine vor den Traualtar und sieht einfach hinreißend aus. Die lange Schleppe und die zarte Spitze verleihen dem Brautlook etwas Romantisches, während der schulterfreie Schnitt die rockigen Tattoos am Arm hervorragend zur Geltung bringt. Ihr Haar trägt die Braut in großen Locken gestylt zur Seite gesteckt. Auf Instagram teilt der stolze Vater einen Schnappschuss des frisch vermählten Paares und auch Claudia gibt rührende Einblicke auf ihrem Account. Nicht nur die Hochzeitslocation am Wasser ist ein absoluter Traum, auch Claudia sieht in ihrem himmelblauen Abendkleid einfach bezaubernd aus. Ihr sonnengebräunter Teint kommt durch das helle Blau ganz besonders gut zur Geltung und bringt auch ihren blonden Bob umso mehr zum Strahlen. Auch Tochter Lucia ist mit in die USA gereist, um am großen Tag ihrer Stiefschwester dabei zu sein und posiert fleißig für Erinnerungsfotos. Das Patchwork-Modell scheint bei Claudia und Stefan und ihren jeweiligen Kindern gut zu funktionieren. Neben Tochter Ann-Kathrin hat Stefan Effenberg auch noch Sohn Noel Etienne aus erster Ehe und Adoptivtochter Nastasia, die den 51-Jährigen bereits zum Opa gemacht hat. Die Gästeliste auf der Effenbergschen Hochzeit war also mit Sicherheit alles andere als kurz.